Taschenlampe raus und rein da. Ich war ja gedanklich schon im Auto und habe ganz vergessen, dass ich da gestern Abend den Turm noch mit in die Route gepackt habe. Jetzt schnappen wir uns hier eine Taschenlampe und schauen mal rein. Ich hoffe, dass man da vielleicht einen ganz nicen Ausblick hat auf die Umgebung. Let's see. Wie kommt man hier durch? Ja, hier geht nicht mehr viel. Aber schau, wie weit ich komme. Stockwerke haben wir noch. Okay. Krass. Einfach nur krass. Habe ich jetzt gar nicht damit gerechnet.
Hier wird es jetzt creepy wieder. Ich loop da jetzt mal ganz vorsichtig raus. Aber da liegt natürlich Schnee. Keine Ahnung. Nee. Was wollt ihr von mir? Okay, Schei würde jetzt da oben raufklettern. Ich nicht. Aber wie krass ist das bitte hier oben? Natürlich Eisschicht drauf. Super dangerous shit. Deshalb bin ich auch eigentlich ganz happy hier. Muss nicht unbedingt. Da oben auf die Spitze klettern. Das ist nochmal ein View. Nice. Das hat sich auf jeden Fall gelohnt. Auch wenn ich jetzt nicht mehr wirklich die Kraft hatte. Aber das hat sich gelohnt, Alter. Mega geil. Hier geht's mir besser. Und ein sehr würdiges Ende für uns. In diesem Sinne. Das war hoch. Und mit allerletzter Kraft, wirklich. Mit allerletzter Kraft. Mega, mega nice.